Servus Ballon, zurück bei mir im bayerischen Outback. Schön, dass ihr wieder dabei seid. Heute gibt es mal eine deftige Brotzeit in der Eisenpfanne auf dem Lagerfeuer, die nicht mehr kostet als 1,50 €. Viel Spaß bei dem Video. Heute komme ich endlich mal dazu, mal wieder eine gescheite, deftige Hüttenbrotzeit zu machen mit euch. Was wir dazu brauchen, sind ein paar Berner Würstel. Die kannst du beim Metzger holen, da gehen aber auch die ganz normalen, die man überall kaufen kann. Dann ein paar Kartoffeln, Zwiebeln, kann man natürlich auch echte nehmen, habe ich jetzt gerade aber nicht auf der Hütte dabei. An Paprika, ein bisschen an Knoblauch, kann man natürlich auch an echten nehmen, also was heißt an echten, an frischen halt. Dann ein wenig an Pfeffer, ein bisschen an Salz, eine Muskatnuss, am Schuhbeck seine Muskatnussreibe, sollte natürlich jeder im Outback dabei haben. Ja, ist keine Schleichwerbung, aber ein bisschen Muskatnuss ist schon was wert. Und ob die vom Schuhbeck ist, weiß ich auch nicht. Also, fangen wir mal an. Zuerst zünden wir uns wieder ein bisschen Feuer an. Ganz unkompliziert, dauert halt jetzt ein bisschen, bis es brennt. Da holen wir jetzt wieder als Zunder getrocknete Pappelrinde. Das geht am schnellsten und ich muss jetzt nicht auf der Birkenrinde rumkratzen oder sonst irgendwas. Ein bisschen Pappelrinde, Feuerstahl, zack, sollte das eigentlich brennen. Da ist die Pappelrinde, da ist der Feuerstahl. Den legen wir das erste Mal daher. Die Pappelrinde, die zerfieseln wir natürlich wieder. Machen wir wieder ganz klein und fieselig, dass es so richtige schöne Haare hier gibt. So ist es perfekt. So, richtig schön. Die muss auf jeden Fall richtig schön trocken sein. Man sieht es hier, das bröselt total. Zerrupft man. Ja. So, dass das richtig schön staubig ist. So, nehmen das da unten rein. So, machen wir noch ein bisschen was dazu. Das ist so richtig perfekt. Da. Nehmen wir nicht das Ganze, ist ein bisschen schade, wenn man das alles verbraucht. Wobei so ein Pappel sehr ergiebig ist und da wahnsinnig viel von dieser Rinde eigentlich übrig bleibt. Da seht ihr, wie das bröselt, wie staubtrocken das ist. Genau so muss das sein. So, bauen wir das hier schön auf. Dann schnappen wir uns den Feuerstahl. Dann hoffe ich, habe nicht zu viel versprochen. Dann lassen wir das jetzt erst einmal schön alles anbrennen. Und dann fangen wir mit der Pfanne an, wenn es so richtig schöne Glut da hat. Jetzt warten wir ein bisschen, dann geht die Kocherei los. Was ich ganz vergessen habe, Olivenöl braucht man natürlich auch. Ja, Olivenöl, wie der Opa schon gesagt hat, Sonnenblumenöl ist Müll, Olivenöl ist ein Nahrungsmittel. Ob stimmt, weiß ich nicht, aber das kann jeder für sich selber entscheiden. Ja, zu was für Cowboy-Hut alles gut ist, gell? So, jetzt hat sich's langsam gefangen, glaube ich. Stellen wir das Pfannlein mal da drauf. So. Mit dem Öl nicht sparsam sein. Und dann schneiden wir mal ein paar Kartoffeln her. Die schneiden wir jetzt da oben schmeißen wir weg. Die schneiden wir jetzt so in kleine Scheiben oder kleine Streifen. Dass das so fast wie Pommes wird.
muss man sich im Gegensatz, wenn man auf dem Gas oder so kocht oder auf der Herdplatte, muss man sich immer ein bisschen beeilen, weil das nämlich wahnsinnig schnell heiß ist. Auf die Berner Würstel ein bisschen aufpassen, dass sich da der Schinken nicht löst. Die legt man am besten dann da drüben rein, wo ein bisschen mehr Öl ist, dass sie ein bisschen mehr schwimmen. So. Und dann schneiden wir die letzte Kartoffel noch mit rein. So. Wenn die Klinge ein bisschen dünner ist, dann kriegt man natürlich wesentlich schönere Pommes hin, als wie mit meinem Allzweckmesser. So. Die Haut, die nehmen wir raus. Also die kann man natürlich drinnen lassen, aber da bringt es natürlich sowas, weil die schmeckt halt einfach auch ganz gut, wenn die mit dabei ist. So. Dann kommt ein bisschen Zwiebel drauf. Ein bisschen an Knoblauch. Dann Salz. Und ein bisschen an Pfeffer. Und den Paprika, den heben wir auf bis ganz zum Schluss. Weil der soll ja nicht verkochen da drinnen. Dann ein bisschen Muskatnuss. Nicht zu viel, sonst kriegt man komische Träume, hat früher mal geheißen. So. Dann lassen wir es ein bisschen vor sich hin brutzeln. Dann nehmen wir es mal runter und stellen es mal daher. So. Noch ein paar Gewürze zum Nachwürzen und dann können wir essen. Feuer am Ausgehen, alle satt, ich zumindest. Pfanne fast wieder sauber, nur noch mal kurz durchwischen. Das ist das Schöne an so einer Stahlpfanne, dass wenn die richtig gut eingebrannt ist, dass man sie dann einfach ausspült mit kaltem Wasser, mit dem Tuch durchwischt, ein bisschen Öl rein und dann ist sie wieder einsatzbereit zum nächsten Mal. Ja, das war's mal wieder aus dem bayerischen Outback. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich finde es immer lustig, wenn man einfach mal so für einen Euro oder einen Euro 50 was Vernünftiges kocht, so wie das halt früher war. Früher hat das Essen auch nicht 10 Euro gekostet. Und deswegen mache ich sowas ganz gerne. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Dann lasst mir noch einen Daumen nach oben da. Hinterlasst mir Kommentare. Ansonsten bis zum nächsten Video. Und natürlich kauft's kein Klump, dann müsst ihr weniger wegschmeißen.